Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück zu Far Cry 4 im schönen Kyrat und wir hören da auf. Nein, wir fangen da, wo wir das letzte Mal aufgehört haben, und zwar mit der Entscheidung Sabal oder. Oh, ich bin da im falschen Dings. Ups. Ja, ich habe aus Versehen einfach so mal schnell die dämliche Mission angenommen, ohne dass ihr dabei sind, und darum habe ich dann das Ganze abgebrochen und habe wieder müssen fahren. Und darum habe ich jetzt die Möglichkeit, euch das so zu zeigen. Da muss ich natürlich rein. So. Gut, und jetzt werden wir wieder vor die Frage gestellt, Sabal oder Amita. Und ich bin mir nicht so ganz sicher gewesen, für wer ich mich werde entscheiden. Das werde ich mir jetzt wahrscheinlich gerade herausfinden. Ich lese mal schnell, ist sehr interessant gewesen. Ich kann ja so Pause machen, wenn ihr es wollt wissen, sehen, lesen. So. Los geht's. Amita. AJ, Longinus sagte, die sind von dir. Danke. Danke, Bruder. Er sagte auch, das Opium bei der alten Teefabrik sei abholbereit. Wir müssen dieses Gift vernichten. Vernichten? Machst du Witze? Wir müssen uns die Lieferung und die Felder sichern. Amita, das Thema hatten wir schon. Wir dürfen Kyrat nicht in einen Drogenstaat verwandeln. Sabal, es gibt hier keine natürlichen Ressourcen. Was kommt, wenn wir frei sind? Die Minen sind leer, die Felder ruiniert. Auf Jahre. Also befreien wir unser Volk. Und dann? Das ist nicht unser Weg. Das war er nie. Wenn du das tust, bist du wie Pagan. Ein moralischer Bankrott. Immerhin besser als ein echter Bankrott. Ja, das ist jetzt natürlich die Frage, was wollen wir machen, wenn wir die Opiumfelder erhalten oder wenn wir die Opiumfelder niederbrennen. Ich wäre ja an und für sich dafür, dass wir sie niederbrennen, weil, wie der Sabal gesagt hat, moralischer Bankrott. Ich finde einen moralischen Bankrott ehrlich gesagt schlimmer als ein echter Bankrott. Weil beim echten Bankrott verliert man eigentlich nur Geld und beim moralischen verliert man um einiges mehr. Man verliert seine Selbstachtung sehr wahrscheinlich, wenn man sich falsch entschieden hat und man dann merkt, was für einen Fehler man gemacht hat. Man verliert die Ehre für das, wo man eigentlich mal dafür eingestanden ist. Jetzt haben sie BHs an. Ja, seht ihr, jetzt haben sie BH. Nein, es sieht immer so aus. Aber sie hat einen BH gehabt, wo sie an der Sonne war. Ja, ich kann wieder ablenken. Far Cry ist einfach so ein Game, das einem ablenken, so leid es mir tut. Wie auch immer. Ich entscheide mich für den Sabal. Bam. Bin dabei. Schön, dass du auf unserer Seite bist. Mohan hat den Goldenen Pfad nicht als Drogenring gegründet, Bruder. Amita, sie liegt falsch. Begib dich zur alten Teefabrik und brenn sie nieder. Brenn es nieder! Machtverhältnismission. Sabal möchte die Opiumfelder bei der Kyratea-Fabrik zerstören und dem Einfluss der Drogen auf Kyrat ein Ende zu setzen. Wenn du diese Mission annimmst, lehnst du Amitas Mission ab. Bist du sicher, dass du diese Mission annehmen möchtest? Akzeptiere absolut. Wie ich das letzte Mal schon erwähnt habe, Drogen sind schlecht. Drogen sind wirklich, wirklich, wirklich nichts Gutes. Und wir haben hier einen Flammenwerfer. Jetzt muss ich mal schauen, auf welchen Slot dass ich das Ganze lege. Ja, wahrscheinlich schon auf den Pfeilbogen-Slot. Also haben wir da jetzt einen wunderschönen Flammenwerfer. Und dann würde ich sagen, geht's los. Ich hoffe, das ist ein Flammenwerfer. Es sieht dann aus. Nimm was zum Brandstiften. Du brauchst es. Ja, mein Danke, dass du die Außenposten befreist und uns hilfst, das Land zurückzuerobern. Aha, man könnte natürlich auch. Wohl wahr. Du brauchst etwas, was brennt. Ein Flammenwerfer oder sowas. Das ist doch ein Flammenwerfer. Also meines Erachtens nach ist das ein Flammenwerfer. Ja, es ist ein Flammenwerfer. Gut. Haben wir das getestet. Gehen wir nochmal schnell die Munition holen. Alles klar. Und jetzt geht's ab zu den Feldern. Aber Bin ich auch gespannt, wo mich das hinbringt. Wieso das dort? Ich habe keine Ahnung. Wieso steht dort ein gegnerisches Fahrzeug umeinander? Wo wir da eigentlich müssten sicher sein. Ich nehme einfach die Abkürzung. Ihr kennt es ja. Hui! Ups, ups. Achtung, Achtung, ich komme. So, jetzt geht es da nach links. Weiter hinten ab. Ja. Oh, nein, das war ein Baum gewesen. Ich glaube, ich tue da mal schnell mein Fahrzeug ein bisschen reparieren. Nein, nicht mal so viel Schaden genommen gehabt. So, wieder einsteigen und weiter geht's. Das sieht hoch aus. Bin mir nicht sicher, ob ich das runtergumpe. Ratet mal, was ich gemacht habe. Jawohl, ich bin abgekumpelt und ich werde von irgendeinem Viech verfolgt. Ah, Hilfe! Okay, alles klar, alles klar. Ist nichts passiert, ist nichts passiert. Ich lebe noch. Ich muss vorzugehen. So, Tierangriff. Ich habe geholfen. Jetzt muss ich da... Wo geht's da? Ich muss schnell auf die Karte schauen. Ist das... Auge um Auge? Ja, ich muss aber... Ah, da einer muss ich, da einer muss ich. Gut, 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 gut. Ich glaube, der Weg ist mir ein bisschen zu umständlich. Ich glaube, ich nehme einfach die Abkürzung. Wie immer. Oh, da hat es aber noch da, muss ich schnell anhalten. Das muss irgendwo... Da oben sein. Hat es eine grüne Pflanze. Ich brauche eine grüne Pflanze. Da ist sie. Zack. Wunderbar. Weiter geht's. Ja, komm, steig doch auch ein. Und da sehe ich gerade, wenn wir schon da sind, mache ich doch auch noch gerade schnell das da. Hat es da so einen Totenschädel, den man muss zerstören muss. Gerade richtig hingestellt, das Zeug. Und schnell reparieren, nicht, dass wir nachher noch explodieren beim Fahren. Wäre ja sehr schade. Da hat es noch zuerst ein Poster, das verbrenne ich doch gerade mal schnell. Gut. Jetzt, ich höre es, aber ich sehe es nicht. Wo ist das Teil? Wo? Ich habe M-Fähigkeiten bekommen. Und gehe einfach hier aufs Dach rauf. Wie wär's? Wie wär's, wenn du würdest aufs Dach rauf? Oh. Sorry, Portemonnaie. Okay. Ja, wo ist jetzt das wo? Das müsste da irgendwo sein. Wir werden jetzt einfach mal ein bisschen brandstiftisieren. In der Hoffnung, dass es zerstört wird. Das müsste eigentlich da sein irgendwo. Wir brennen einfach alles ab. Wir brennen alles ab, das ist absolut in Ordnung. Ist das da irgendwo? Wo ist die dämliche Maske? Da brandstiftisieren. Brandstiftisieren. Gut. Da auch noch ein bisschen, weil es gerade so viel Spass macht. Oh, nein, das habe ich nicht wollen. Ich habe mich eigentlich hinhocken. Genau, da habe ich. Musst du dich nicht selber anzünden. Wir machen natürlich gleich eine Verbrennung, weil... weil, ist dämlich, ich weiss. Ah, vielleicht ist sie ja da oben irgendwo. Nein. Ah, doch. Jetzt irgendwo eine Höhle noch. Nein. Es tut schon danach, als wäre es da irgendwo in der Umgebung. Wo ist die dämliche Maske? Da, ich habe sie gesehen. Wunderbar. So, Ruhe da. Jetzt geht es weiter nämlich. Wir haben eine Mission und die muss natürlich erledigt werden. Wir müssen die Opiumfelder verbrennen. Für weniger Betroffenheit von Kyrat und von der Welt. Davor ist irgendwo ein grünes Blättchen, das ich doch sehr gerne würde mitnehmen. Und dort sehe ich schon das nächste Poster. Ich finde es ein bisschen schade, dass man die Poster nicht kann zerschiessen kann. Das ist ein bisschen unlogisch, aber hey. So, Weiter geht's. So, okay, dann geht's etwa in die Richtung da. Dann nehme ich doch einfach mal den Weg. Eigentlich müsste ich den anderen Weg fahren, aber ihr kennt mich, Abkürzungen sind immer gut. So. Hui. Kyratea Fabrik. Da sind wir schon. Ich bin jetzt da. Siehst du die Felder? Das ist Opium. Verbrenn alles. Die Ernte, die fertig ist. Ich will, dass Pagan in seinem Palast riechen kann, wie sein Vermögen das in Rauch Magnetband wieder setzen, aber die Sprinkler sollten jetzt funktionieren. Tu das nicht, Mann! Hast du eine Ahnung, was ich mache und was nicht? Komm schon, das war ein Headshot. So, wir haben Gegner, die kommen. So. Komm schon. Hey. Wie viel muss ich denn noch treffen? So, jetzt. Dann haben wir da oben noch einen. So. Das sind's gsi. Glaub's. Nein. Sind's natürlich nicht. Da kommt Verstärkung. Ich weiss, jetzt wird's mir langsam zu blöd da. Ich muss mal schnell nachladen. Hey, haltet ihn von der Fabrik fern! Ja, ey, unbedingt. Haltet ihn von der Fabrik fern. Jungs, habt ihr gehört? Ui, was ist das Schönste da? So, jetzt. Was? Wo? Also da muss man verbrennen, da anscheinend das Zeug. Also mal zuerst schauen, dass wir da keine anderen weiteren Gegner umeinander haben. Wieso habe ich da... Ah, jetzt. Wunderbar, ui. Wow. Stürmen die jetzt gerade das Gebäude oder was ist da los? Ja, geh du rauf. Komm du. Nein, er kommt gar nicht. Aber ein Lügner das. Und da unten stehen sie ja. Hallo. So. Wieso komme ich da nicht... Nicht mal schlecht gewesen. So, okay. Jetzt da oben sind irgendwo Felder anscheinend. Gehen wir auch die gerade schnell suchen. Oder, nein, der hat sogar keine Felder. Das heisst, ich muss da Felder kaputt machen, aber er hat sogar keine Felder. So, mal schauen, wohin das geht. Da hinten irgendwo. Ja, das passt schon. Ich tue mich mal meiner Mission zuwenden. Heißt also, das Zeug muss verbrannt werden. Einmal zwetschgen, zweimal zwetschgen. Ups. So. Soviel zu dem Thema. Wunderbare Sache, das. Da hat sicher noch mehr. Also ich glaube, das Zeug muss ich eigentlich gar nicht alles verbrennen. Ich glaube nur das, was blinkt. Zum Beispiel das da. Jetzt, wo sieht man? Oh, dort hat es. Da. Ich habe schon verloren anscheinend. Sagt jedenfalls irgendjemand. Eine kleine Scheißköterei. Oh, da höre ich. Geht's da eigentlich noch ein? Umzingelt ihn! Ja, jetzt muss ich da meine. Ah. Steh auf und du bist tot! Ja, super. Ey. Und dann schiessen wir gerade noch einmal in die Fresse rein. So nämlich. Was ist das? Wieso blinkt das? Ich würde gerne wissen, wieso das blinkt. Wieso blinkst du? Keine Ahnung. Muss ich das echt kaputt machen? Nein. Wieso blinkt das? Wie wär's mit der HG? Ich habe es kaputt gemacht, aber ich weiß nicht, ob das gut war. So, jetzt da ist nichts mehr. Jetzt muss ich da rüber. Munition. Ein Feld habe ich verbrannt, das ist schon mal positiv. Haben wir da noch Munition. Wunderbar. Oh, da kommt Verstärkung. Wo ist sie jetzt denn wo? Hallo Verstärkung. Der ist zu wenig weit gewesen. Der kommt gut. Nein, er ist zu weit gewesen. Und jetzt. Ah, no, ist gleich. Da muss ich irgendetwas zerstören anscheinend. Oh, das ist eine Kiste. Hallo Kiste. Was muss ich da zerstören? Ah, das muss ich da zerstören. So. Bumzk. Dann mache ich Munition nachfüllen da. Würdest du mir bitte ein bisschen Munition geben oder habe ich da schon alle Munition rausgenommen? Ich weiß es nicht. So. So, ein bisschen flamisieren. Oder ist das auch nicht das Richtige gewesen? Keine Ahnung. Keine Ahnung, was ich da muss machen. Oder muss ich... Ah, sind das die Felder da? So. Gut, ich gehe jetzt einfach mal weiter. Ich habe keine Ahnung, ob ich das richtig gemacht habe. Oh, davor ist einer, den würde ich gerne anzünden. Moment. Einfach so Spaß, spaßeshalber. So. Den da brauche ich. Wie sieht es da aus? Naja. Okay, weiter geht's. Da unten. Hat es noch irgendwas fehlt? Ah, da. So, das ist erledigt, glaube ich. Das sollte ich eigentlich schön alles verbrennen. Dort kommt schon ein HG über. Das müsste auch funktionieren. So, Deli. Dann ist das auch noch verbrannt. Es ist noch ein Feld irgendwo. Wo ist denn das eine Feld? Wo? Ich will auch. So, die anderen ignoriere ich jetzt mal, weil sonst geht es mir einfach ein bisschen zu lang da. Ups, so. Dann geht es da hin. Jetzt da in dem Fall noch so ein Mondfeld und dann müssten wir das eigentlich schon erledigt haben, unsere Mission da. So nämlich. Jetzt da noch ein Blümchen, das ich nehmen kann. Blümchen. Blume. So. Der sieht mich irgendwie gar nicht. Das tut mir sehr leid für den. Brenn es nieder! Mission beendet. Wunderbar. Wunderbar ist das gegangen. Führt den goldenen Pfad an Sabal. Okay. Der Sabal hat jetzt die Führung vom goldenen Pfad übernommen. Das finde ich eigentlich nicht mal so schlecht, weil bis jetzt ist er eigentlich kein schlechter Führer gewesen. Er ist bis jetzt eigentlich noch gar keiner gewesen. Führer. Dein Vater hat nicht nur für das Volk gekämpft, Bruder. Er versucht auch, das Land zu bewahren. Tschüss zusammen. Scheiße. Das ist scheiße gelaufen. Ja, ich fahre jetzt einfach mal dran. Oh, da haben wir eine Straße. Achtung. Ich bin gelandet. Mal schnell. So, jetzt was muss ich machen? Ich habe keine Ahnung. Ich würde jetzt noch gerne mal schnell da auf die Karte schauen, logisieren. Vom Longinus haben wir noch etwas. Und was haben wir denn da? Auge um Auge. Rechtlich für das Volk von Kyrat. Das habe ich schon mal vorgelesen. Das ist langweilig. Ich würde gerne eigentlich an der Mission weitermachen. Was ist das da? Sanat, Wegpunkt. Und sonst haben wir eigentlich... Da haben wir natürlich noch Sachen frei. Da würde ich sagen, machen wir einen Schnellreise hier hin, Bamsk. Und dann würde ich sagen, geht es in der nächsten Folge weiter mit Far Cry 4. Ihr wisst ja, Far Cry kommt jetzt ab jetzt, also nach dieser Folge da kommt es ein bisschen unregelmäßiger. Es kommt, aber es kommt halt unregelmäßig und ich würde es jetzt auch so machen, dass ich ab und zu ein bisschen werde, also wenn ich nicht gerade Missionen machen bin, sondern Aussenposten übernehmen, werde ich das alleine machen. Ohne euch und dann einfach wirklich nur für die Missionen noch ein bisschen das Ganze aufnehmen, weil sonst es sprengt meine Möglichkeiten mit dem Aufladen und so. Ich habe einfach nicht so viel Zeit und da ich, ihr habt es bestimmt schon gemerkt, dass jetzt momentan sehr viel Zeit in Skylines gekommen ist und das Game bin ich jetzt halt momentan nachher am Suchten. Far Cry 4 finde ich zwar ein riesig geniales, geiles Game, aber es ist halt, ich bin nicht so ein Fan von Baller-Games, ganz ehrlich. Bin ich mal früher gewesen. Ich habe früher ganz viele Sachen gespielt wie Battlefield und keine Ahnung, Counter-Strike und was es dort damals auch noch gegeben hat, Crysis und so. Aber es ist auch ein bisschen vorbei und darum, ja, ihr werdet es mir sicher verzeihen. Und vor allem ist es für euch auch sehr viel interessanter, wenn ich nicht nur einfach am ja, immer das Gleiche am Machen bin und am Jagen und sowieso, sondern wenn ich wirklich auch ein bisschen vorwärts mache. So, haben wir wieder alle Munition aufgefüllt. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, umballern mit dem Troll King. Ciao zusammen!